Soll ich da auch Fenster reinmachen? Wo? Ja. Ja, mach mal. Kann man immer wieder rausreißen. Ja. Schon kein mehr. Ja, das Leben ist hart. Das Leben ist hart, besonders wenn der Leim fertig ist. Ja. Sorry, aber den habe ich eigentlich müssen bringen. Darfst du. Wieso holst du schon wieder fertig? Ich gehe jetzt mal noch ein bisschen da normales Holz sammeln. Du Mandy steht immer noch da aus, jetzt nicht Als ich dich gesehen habe, ist er gerade abgehauen. mehr. Aha. Das mache ich auch Du weißt, dass du da noch einen Balken vergessen hast, du? Nein, der steht immer noch da hinten. Welchen einen Balken? Also weißt du, da so, da hinten, in dem Räumchen da hinten. Ja, was ist dort? Da braucht es noch einen Balken. Oder heisst noch ein scheissige Gedönsteil. Ah ja. Was nicht? So gröber in die Hose. Ja, gröber ist. Oh, es langt genau, Mann. Es langt. Es langt. Es langt genau. Und einfach nicht. Da steht noch ein Creeper, juhu. Der kommt. Fuck. Scheiße. Juhui. Ja, sorry, aber der ist einfach ins Haus hineinstolziert. Jetzt im fetten Arsch einfach wieder über den huren Ding hinein geschwabbelt. Ah, das finde ich jetzt lustig. Ja, ich nicht so. Du nicht, darfst nicht Also doch eigentlich so. Ich mach das Loch da schon zu. Ja, mach das Loch zu. Es stinkt. Ah. Das ist Pirates of the Caribbean Soundtrack. So. Ich kann mal noch ein bisschen Holz fällen. Ja, mach das, ich habe nämlich keine und ich brauche jetzt. Aber dann brauche ich noch eine Axt. Du weißt, dass du dort noch nicht fertig bist mit Ausbessern. Ich habe nur ein Loch, also das Erdloch zugemacht. Ja, du bist aber ein Fleissiger, du. Ja, ich muss jetzt Holz fällen. Ja, ist ja gut. Oh, wie viel haben wir dort? So viel. Jetzt wäre der Timber-Mod gut. Ja, denkt leider nicht für Multiplayer. Mach schneller, ich brauche Holz. Ja. Schon gut, ich kann selber noch Holz finden. Machen wir gerade zwei. Zwei Axt. So. Das brauchen wir. Ein Wuffel. Können wir ein bisschen Baum mitnehmen? Was ist Ruffel, Roffel? Nein, Wuffel. Ah, Wuffel. Da hat es einen Wuffel. Da hat es nochmal einen Wuffel. Ein Wuffel. Schade, haben wir noch keinen Knochen. Kein Knochen hat einen Knochen. Sonst könnte man jetzt da einem Hund einen Knochen geben, dann würden wir uns nachnöcheln. Ich tue da glaub mal eine kleine Allee machen oder einen Weg da durchs Holz durchschlagen. Ja, das wäre geil. Da an Ding führen. Da hat's Nüpfel. Das Meer führen. Was Meer führen? Haben wir dort das Meer? Ja, der hure Tümpel da. Haben wir dort das Meer? Der hure Tümpel da. Also du meinst der vom Sumpfland? Ja. Ah, das ist schon mehr oder weniger das Meer, ja. Eben siehst. Nein, ich sehe es nicht. Brauchst du eine Brille? Ja. Das ist das, was ich schon lange mal haben sollte. Eine Brille. Und ich finde es auch noch schade, dass es da dort mal Creatures Mod nicht gibt. Ja, das ist wirklich schade. Da hat es 22 Glas drin. 22 Glas drin. Ja, es hat noch ein bisschen Sand in der Kiste. Dann kannst du sonst dort noch Sand rausnehmen und noch Glas machen. Nein, es funktioniert schon. Es funktioniert. Ja, wuff, wuff. Wenn ihr gemerkt habt, ist der Karl sehr, wie soll man sagen, tierliebend. Er verbringt den grössten Teil von seiner Freizeit verbringt er mit Tieren und mit Minecraft. Mit Tier aus Minecraft. Ja, das vor allem, ja. Nein, wir müssen jetzt mal aufhören zu spötteln. Das ist mir gleich. Es ist dir gleich. Ich bin nicht sofort angekratzt. Ah, nicht? Ich kenne dich aber ganz anders. Ja, wuff. Er versteht sich sehr gut. Oder wuff mal da. Er versteht sich sehr gut mit dem Wuff nicht mehr an. Ah, scheiße, ich muss Aufnahme beenden. Einfach nicht, wir gehen jetzt weiter. Wir gehen jetzt weißt du weiter. Nur weil du einen hohen Lachflash hast. Ah, wir können Tränen vormachen. Du bist ein Lustiger, du. Ja, gell? Sehr. Ja, wirklich jetzt. Ah. Brrr, sag nochmal etwas Lustiges. Bra, bra, bra. Das ist nicht lustig. Ich weiß. Okay. Habe ich schon erwähnt, wenn ich so grosse Bäume hasse? Nein, hast du noch nie erwähnt. Aber ich finde unser Haus eigentlich noch lässig, muss ich jetzt mal so Unser Haus ist wirklich noch lässig. Es ist vor allem extrem gross und wir haben es schon fertig. Ich habe noch nie so ein grosses Haus gehabt, das ich dann gerade fertig hatte. Und der Karl auch nicht. Er baut dann nie Häuser, er schläft immer im freien Himmel. Ich bin nicht so wehleidig. Ja, voll. Nein, schon nicht. Okay. Hat es da noch immer noch Holz drin? Das ist schon nötig. Ihr seht, ich habe gerne Fackeln. Ich glaube nicht. Du hast nicht gerne Fackeln. Autsch. Bist du runtergeseicht? Nein, aber gumpet. Oh, da unten hat es noch Holz drin. So wie ich da vom Ding runtergegumpelt bin. Ja. Aha, immer gern. Du mal unsere Bett irgendwo abtransportieren. Oh, jetzt hat es da unten einfach noch 3 Dreck. Das haben wir also überhaupt nicht gern, Karl. Oh, da habe ich jetzt einen huren Schneisen reingeschlagen, Mann. Ja, schon so. So, ich mach dann mal unser schönes... Unserem schönen Ding. Genau, da können wir eigentlich jetzt Sandstone brauchen, den ich dort hatte, oder? Ja, immer doch. Der Baum da muss noch weg. Wir könnten da eigentlich eine schöne Allee machen. Hast du schon mal gesagt und ich habe es schon mal gut gefunden. Schon? Mhm. Also zuerst habe ich eigentlich... Ja, erzähl. Zuerst habe ich eigentlich einfach gemeint, dass man da ein bisschen Führer sieht, zum Meer führen. Aber du hast von einer Allee geschwafelt. Mann, da ist noch ein holzscheissige Dings. Holzscheissige Dings sind sehr sinnvoll. Darum die fallen den Baum nicht. Aha. Eben, ich sage, sie sind sinnvoll. So, jetzt habe ich glaube ich ein bisschen Holz. Ach, da habe ich noch Holz. Achso, dann Holz. So. Habe ich das da hinten schön gemacht? Wahrscheinlich nicht, aber trotzdem. Soll ich ehrlich sein? Ja. Ja, nein, das ist wirklich geil. Das ist jetzt geil. Mal etwas, was gut gemacht ist. Ausnahmsweise. Komm, schau, Mann. Aha, Aha, ich habe den Hinweis nicht verstanden. Ja, Ja, ich komme gerade. Ich habe jetzt da noch ein bisschen Zäune angehängt, weißt du, dass wir ein bisschen Privatsphäre haben da, ja, wir wissen schon, gell? Ja, da. Ja. Ich habe genau gewusst, dass das irgendwann kommt. Ah. Und wo geht's eigentlich ins Obergeschoss uni? Nicht gut, das hast du gut überlegt. Ich weiß schon, ja. Nein, schau da hinten. Da hinten hat es eine imaginäre Stange, siehst du die nicht? Nein. Ja, ist schlecht, ist schlecht. So, da hinten könnte man eigentlich einen Game-Room machen. Weißt du, wie geil? Ein Windows-PC. Nein, nicht Windows. Ich helfe dir Das da mal Dach müssen wir deine. dann auch noch machen, du Spezi, du. Was? Das Dach müssen wir dann mal noch machen. Ah, das Dach, das kommt später. Oh, jetzt hat es gerade den übelsten Lag gehabt. Dann tun wir da mal noch ein bisschen Ding. Boah, unser Haus ist anders flach. Tun wir da mal ein bisschen das Gras wegrauchen. Abgrasen. Wer hat das Gras weggeraucht? Ich sag jetzt nicht wer. Ich bin's nicht gewesen. Fast nicht. Wir haben noch kein Feuerzeug, oder? Oh, ich hab jetzt nicht da den Baum anzünden. Ja. Fick dich, du Baum. So, jetzt zerfällt der Baum. Findest du die Stege da scheiße? Welche Stege dort scheiße? Ja, ich auch. Ich bin da außen am. Nein, das ist so ein Baum, der holt jetzt nicht ab. Oh, ich hoffe, es ist nicht der Song, den ich meine, es ist. Doch, ich glaube schon. Es ist der. Nein, die Stege ist irgendwie scheiße. Schon so. Muss ich anders machen. Oh. iTunes. Nicht. Next. Modern Warfare 2. Nein, das machen wir nicht. Wir haben jetzt Epic Music Mix of Majesty vom Sindra Naras. Der ist auf YouTube. Was?